der kreisel der kreisel dreht sich mit gebrumm auf einem bein im kreis herum zuweilen rennt den harten kopf sich an die wand der tolle tropf der kreisel macht sich nichts daraus er schnurret fort in saus und braus die fliege schaut mit neid ihn an weil er viel schöner surren kann unheimlich wird's dem hunde sehr kommt so ein schnurrer zu ihm hier das kätzlein aber denkt bei sich du schnurrst doch nicht so fein wie ich an einen topf von porzellan rennt jetzt der kreisel heftig an doch wie in trümmer geht der topf den kreisel schleuderts auf den topf und an den tischfuß prellt mit macht das bein ertaumelnd dass es kracht getrennt vom rumpfe liegt das bein nun lässt er wohl das tanzen sein so geht's wenn blinder übermut nur um sich selbst sich drehen tut und sich um andere kümmert nicht er tanzt so lange bis er bricht